Ich will Outlast let's playen. Whistleblower. Alter, wie ein Vogel. Wieder da! Es ist alles wieder gut, weil wir sind wieder da bei Let's Play aus Last of Gaming Kanal. Wieder geht's, wieder bin ich dran. Jo. Weil jetzt geht's wieder ein bisschen schneller voran, weil ich bin halt einfach besser wie der Mais. Jo, jetzt sterben wir auch noch ein paar Mal mehr. Also. Jawohl. Ah! Confidential. Comfy. Make the comfy. Kurt, wir haben. Kurt! Lol, wir haben wieder einen. Ein Wachmann ganz hinten. Warte, ich will das lesen. Ein Wachmann ganz hinten im Verwaltungsblock. Ist der neue. Ach, Ist der ja, neue das Mitarbeiter, der Aber anfängt. wie der andere gleich ausgesetzt ist. Nicht. Gau! Ja, dann liest du. Also, er war nie dem Antrieb direkt ausgesetzt, ist nie unterhalb des ersten Stocks in diesem Gebäude gewesen. Es wäre schon ein unglaublicher Bruch von Protokoll und Sicherheit, wenn Ärzte sich in Hörreichweite eines angestellten Wachmannes über Walrider unterhalten würden. Ich will die ganze Zeit Warwick lesen. Und es scheint schon sehr unwahrscheinlich, dass es alleine über eine solch obskure, mystische Geschichte gestolpert ist. Es erinnert sehr den Fall von Dr. Nimin Mool und anderen vor ihm. Es ist eine Sache für ursprünglich gesundes Bau, bla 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 bla. Die Luft übertragen, wir müssen persönlich. Okay. Schließ dich ein. Hallo. Geht nicht. Das kommt daneben da drin. Die ist immer noch abgeschlossen. Das ist voll cool. Yeah. Nein, hol dich runter. Ah, geht's Nein, da ist nicht. Dort sind wir doch gerade gekommen. Alter! Ah! Lol. Nein, dort muss etwas sein, hol dich um. Schau einfach nochmal. Einfach zur Sicherheit. Bitte. Ich hab keinen Bock, nochmal eine Stunde Sachen abzuhören. Ah ja. Es ist noch eine halbe Stunde gewesen, aber. Ah nein, wir sind von der gekommen. Ja, eben, ja, sag ah, jo. So. Gangman, Gangman. Ich glaub, wieder drin gewesen. Da kommt eine. Dreh dich um, was macht er? Ah, du kannst schauen. Ah, er joggt, lass ihn doch joggen, Gott verdammt. Und was macht er? Er joggt vorbei. Ja. Dein Dienst der verschlagen. Du kannst dich nicht verstecken. Hä? Keine Ahnung. Er schaut so entgegengesetzte Richtung von uns und sagt, du kannst dich nicht verstecken. Der hat uns, glaube ich, noch nicht gesehen. Ist das nicht der Vater Lucius? Nein, Nein. das ist so ein Hochsicherheitsgefängnis da, Alter. Überall geile Sachen. Ist da etwas? Nein. Ich hol da rum. Ja. Geht's da nicht weiter? Nein, dreh dich um, dreh dich um. Geht's da weiter? Abspringen. Ah nein! Wir müssen zu dem rauf. Ja. Das ist nicht der Vater Lucius, oder? Wer ist schon wieder? Don't trust them. They'll tell you it's science, but it's not. They were waiting for us in this place. Billy understood. They've always been here. Okay. Deine Haut ist ein bisschen gelblich. Kommst du so billig aus China? Nein, er hat Hepatitis. Ah, Oh ja, schon wieder. Oh, geil. Mit der Batterie. Batterie ist wieder gut. Denn wir sind jetzt auf der Hut. LOL, die haben so richtig schwul gerannt. Gerannt glatt. Oh! Oh nein. Ja. Okay, ein bisschen laggy. Ja. Gehen wir weiter. Was steht denn? Okay. Türe. Ach, du hast gut. Echt da. Schon heftig dramatisch. Richtig heftig. So. Kontrollraum. Ja. Oh, ja. Scheiße. Das eskaliert einfach so. 911. Scheiß verdammtes Warte. Radio. Just keep your mouth shut. Just play along. But you're done talking now. Oh, jetzt stirbt er. Do me a favor and Wallride. Wallride. Tun Sie mir einen Gefallen und sterben Sie Ja. hier. Okay, komm. Ah, wird neue Schwarzfarbe? Nein. Der Wallrider. Ah, jetzt ist gespeichert worden, gut. Der heftigste Feind ist doch nicht die, sondern der Wallrider. Look. Little Pig! Scheiße! Scheiße! Little Pig, du Huren. Wieso habe ich den nochmal vermisst? Nicht vermisst. Ah! Ja. Oh Mann, wir müssen den wegrennen. Wo ne? Da, andere Seite. Tot. Ja. War das so stark, ja? Ja. Renn. Nein, jetzt kommt er. Aber alles gut drin. Nein, das ist nicht so gesagt. Nein, das hätte du hat uns geschafft. Vielleicht. Oh Gott. I'm leaving the room. Wieso hätte da müssen wieder kommen, Alter? Ist, als würde man so seinem Erzfeind wieder gegenüberstehen nach einer langen Zeit. Scheiße, Alter. Oh, ist doch mal. Mal links durch. Ich gerade wollte sagen, ich komme jetzt mal nach links. Ein Arschloch, der hat abgeschlossen jetzt. Little Pig am. Renn durch, Hä? renn durch. Little Pig kannst du nicht drüber kumpen, oder? Doch. Nein. Bin schon der Typ, fuck, ich hasse dunkel, aber ich mach hell nachher. Renn rein, einfach drüber, ist besser. Das ist schon. Ja. Wann soll ich? Jetzt nicht! Da! Wo? Er kommt von außen! Look! Nein. Nicht ah, der weiter. Fuck. Scheiße, alles wieder zurück. Oh Mann. Jetzt sind wir tot, ja. Soll ich wissen, wie der Fettsack da gerade drüber kommt? Ach so, okay. Einfach so Parkour-Man. Er soll drüber rollen. Türe zu, ah nein. Ah, doch dich. Ah nein, da haben wir auch etwas. Kann man sich. Oh, ah, Schrank. Oder dunkel. Fisch! Alter, du hast mich verschreckt, du. Ja. Renn an ihm vorbei. Weißt du was, stirb und wenn er dann da kommt wieder, rennen wir an ihm vorbei. Oder muss er zuerst Türen aufschlagen vielleicht? Ja, er holt sich aus Routine und schau mal. Ah ja, kommt wieder. Ja. Ah ja. Still close. Still close. Still close to you right now. It's a Kennst du das Lied? I feel so close to you right now. It's a force field. Ja. Das ist Calvin Harris und er will wieder mal versucht selber singen. Das sind Kinder, Alter. Wenn wir da im Kreis können, okay. Er hat jetzt ja alle Türen aufgeschlagen. Eine geht's noch, glaub. Ah, Eine geht's noch! Eine geht's noch. Eine Kurz bevor es weitergeht. Das ist für Zeit, wenn ist der Miles wieder dran? Hey, ich habe ein super Zeitgefühl, Alter. Das Beste Willst du spielen? Oder was? Also, willst du nicht? Ich habe keine Lust, ja. Okay. Also ich habe Angst. Ich habe Angst, dass du verkackst. Okay. Das ist zu viel Druck auf mir. Nein, we are on the anus. Ah, ich hab grad gesagt, Alter. Du bist nicht? Okay. Ah, versteck dich doch mal in der Ecke und wir rennen einfach an ihm vorbei. Versuchen es mal. Da. Na, der kommt jetzt nicht. Hallo. Ist da in der Ecke wieder. Jetzt rennen wir einfach mal durch. Einfach mal zu austesten. Sobald du da drinnen bist. Nein, geht ja nicht rein, er geht nur an die Wand. Und dann einfach an ihm vorbeirennen. Ja. So, jetzt. Wahrscheinlich noch zu mir. Nein, jetzt trollt er sich schon wieder rum. LOL, die lange Leitung von der Karte. Ja. Jetzt Ah, scheiß Arschloch. Weiter, weiter. Ah, gut. Aufstehen. Links. Geil. Hab grad gedacht. Da macht sie mega schnell auf. Weiter, weiter. Da, okay, das ist sicher. Ich darf aber abbrechen, oder? Was ist das? Nicht. Attention Murdoch personnel, an emergency evacuation is in process. Please proceed immediately through the administrative block to exit. Patients under restraint are advised to remain calm in their room until otherwise. Thank you for your cooperation. Ist jetzt auch einfach gesetzt, Pauli. Alter, was weißt du denn Schon schon wieder mal, einer, wie das der muss Wand um gemacht hat, Alter, so eine fette Ja, ich stell mir einfach vor, wie das muss stinken da drinnen. Der springt mich an. Don't be afraid, you're doing his work, Das ist der aus dem whether you know it or not. ersten Teil. Ja. Da hat er doch ganz fertig geschrieben gehabt. Was? Das, was er hat wollen anschreiben. Ah ja, Down the Drain oder so. Also im ersten Teil von. Ah, Dings. Geil. Ah, das ist davor. Hey, jo, ist das davor? Das weißt du ja. Ah, Er hat ja am Miles geschrieben. Ah ja, stimmt. Das ist alles vorher. Da sind wir dann angekommen. Shake that thing, Miss. Kinda shake that thing, Miss. Annabella shake that. Oh, wir sind schon eine Viertelstunde dran gewesen mit dem Video. Gang weiter. Wo hin? Also nicht. Nein, das ist nicht weitergegangen. Sonst wäre ich ja weitergegangen. Achso, oh, da müssen wir uns noch verstecken. Ja, in denen kleinen doch. Ja, voll. Wir zerschneiden und verstecken unsere Körperteile drin. Wenn wir Glück haben, nimmt er nicht mehr einen Arm oder so. Was ist da in der? Exit. Exit, genau, da haben wir wieder an. Raum A. So eine Arschkappe. Yes. Was hat er gesagt? Ich habe nicht gelesen. Oh, da sind wir auch schon gesehen. Blockiere es ist. Sperre es ist ein. Da kommt jetzt da durch, glaub ich. Nein. Ich habe Angst auf einen Screamer bei diesen Scheißtüren. Ja. Nein. Oh, Batterie. Toll. Die haben so Angst vor dem Little Pig, Alter. Das ist fast. Ich finde es schade, dass wir jetzt so viel Batterien haben. Jetzt ist es nicht mehr gruselig, weißt du, wenn es so ganz dunkel ist, weil man ja dann immer so. Okay. Little Pig, Little Pig, Little Pig. Hier, komm, hier, komm. Ja, komm, du, komm, komm. Mach, komm schon, fuck. Bitte, mach mit. Geschlossen. Da kommt er. Das haben wir auch alles schon gesehen. Was? Leute. Dagi. Toll. Spannend. Ja. Ah, ladet. Lol. Okay. Alter, das Ist ist ja- alles, das ist alles aus dem ersten Teil. Jetzt erkenne ich alles wieder. Warte, Das sind mach mal alles. Licht an. Komm, wir gucken wieder rein. Ja, voll. Geht das? Müsste ich schon. Warte schnell. Nein, warte schnell. Vielleicht müssen wir da raus etwas machen. Nein, geht nicht. Nein, warte. Ja, okay. Dann sehr gut. Warte, da. Abspringen, ja, okay. Wenn die Parkour ist. Ist da der Verwaltungsblock? Nein. LOL! LOL! Was? Weißt du, was? Dam, ja, genau. Da auch. Andere Türen geht gar nicht. Ah. Das ist gar keine Tür. Das ist Wahrscheinlich eine tut die erste Textur. sich doppelt bewegen. Was ist das? Ah. Licht. Da ist keine Lampe. Fahren wir da gerade ein? Also, ich meine in der Zukunft. Kann sein, kann sein. Ich sterbe jetzt immer. Alle, die den ersten Teil nicht gesehen haben, verstehen einfach nicht, was wir schnurren. Ja, aber die haben die eh schon gesehen. Ja, aber ich glaube, wenn man Weißt du, wenn sie Whistleblower sehen, schaut, dann nicht. Outlast Whistleblower DLC, denken sie, Ja. nein, das ist doch behindert, wer hat das jetzt schon geschaut? Ja, man muss den ersten Teil gesehen haben, sonst ist das nicht. Sonst ist es nicht das Gleiche. Ah, ich dumme. Oh, weh, Alter. Wie einfach der Fenster von hinten gekommen ist. Ja. Ist der relativ Oh, was ist das gerade gewesen? Hast du das gesehen? Platz. Und das? Achso, das ist elektrisiert. Weißt du was, ich bin so gescheit und läng's jetzt einfach an. Einfach weil ich es kann. Geil. Oh, da drei. Ah nein, warte. Dann nehmen wir jetzt an, wenn die Tür offen ist, ist das nicht an. Oh, da ist Bruder Lucius, sein Dings. Oder wie der heisst. Nein, ich habe seinen Namen vergessen. Lucifer. Nein, das ist. Nein, ich glaube eigentlich nicht der Teufel heisst. Hä? Teufel heißt Lucifer? Ja. Ah, nein, LOL! Satan, stimmt, ja. Nein, oder Lucifer. Okay, da war dran. Oder so. Wo ist eigentlich der Typ, der jetzt noch voll upgraded ist? Der im Anzug. Ah, der hat sich eingesperrt. Ah nein, der ist gestorben. Ah jo! Der, ah, kann Mach mir einen Gefallen und stirbt da drin. Ah nein, von da sind wir gekommen. Ja, okay. Sind wir hier da gekommen, das haben wir gesehen. Da links, du musst links, links, das ist. Aha. Warum ist jetzt so? Atmosphäre in dem Sinne, ja, auch wenn es kein Horrorspiel wäre, wäre es so geil zum Spielen. So Spaß macht es mal, das rauszufinden. Hallo? LOL! Das ist das gleiche Problem wie ich früher. Du musst näher dran. Komm nach rechts ein bisschen. Gescheit links. Ah, Okay. I am on the edge. I am on the edge. If you like it, then you sure put the ring on it. If you like it, then you sure put the ring on it. I don't see anything. I don't see anything. Get down, Hootie, get out, get out, get out, see man, and the Genau. Fucking down. Oh, da rechts passiert etwas, ich will schauen. Boah, da blickst du rein über, Alter, wie geil. Ah. Guck mal, nur ziemlich er kommt. Mach schneller. Komm, los, Komm komm zu zu Daddy. Papa. Alter. Und schau jetzt mal durch. Das ist einfach eine Animationsschleife. Ja, okay. Ah, er kommt einfach nicht. Die Maps. Oh, ja. Ja, gekommen! Ja, genau. Schon mal da. Oh, fuck. Nein, da, Oh, ich habe gar nicht probiert, dort drauf zu gehen. Hast du noch etwas gesehen? Da kommt raus. Wo? Da, rechts. Kannst du mal durch? Was ist da drauf? Attention. Warnung. Hä? Warning. Das ist alles, ich kann es nicht lesen. Egal, es steht sicher wieder das Gleiche. Ah, da kann man es lesen. This is not a red Ja, schon barrel. wieder wie geil, ja, ich weiß auch nicht, was das ist. So, komm. Ja, dann musst du zurückgehen. Du musst irgendwie sicher noch einmal offen oder so. Du musst tatsächlich zurückgehen, nein. Die Tür wird dazu geschlagen. Ich mach mal Kamera parat. Ah, nein. Da sind so viele Schranke, ich bin jetzt umdrüllt. Ah, sicher. Hat der Strom abgestellt? Ah, aber das läuft noch. Ja. Und was hat das jetzt gebracht? Ah, jo, jetzt können wir die Türen aufmachen. Eben genau das. Jetzt du. Nein, die ist da. Andere Seite. Ja. Ah, hat sie wieder angemacht. Ja? Das hat sie wieder einen angemacht. Ach. Fang nochmal an. Jo, jetzt passiert irgendetwas. Das Ja, ist, ist klar. das ist logisch. Ich weiß zwar nicht was, aber. Aber hat man von weitem gesehen, dass es zuerst abgesehen ist? Ja, hat man gesehen. Die Strassenlaternen sind abgesehen. Ah, echt? Okay. Fuck. Okay, ein bisschen geht's rum. Warte mal, nicht so verschreckt. Ich will einfach versuchen, das Game zu berechnen. Richtig dumm. Au! Psst. Da rechts. Ist er weg? Es ist gekommen. Ja. Jetzt geht's auf mich schauen. Nein. Jetzt müssen wir alle oben gerade vermissen. Mach einfach nochmal. Falscher Knopf. Und ja, machen wir eines. Alter! Hallo, hallo Doktor. Alter. Wir können nicht dafür, dass du nicht gekommen bist. Du bist selber hässlich. Das ist die lustig gewesen, Alter. Ja, schnell. Ah nein, ich hab gedacht, der macht jetzt nochmal das Ding wieder an. Wenn er nicht Ach, ich sperrt. wollte das nicht nochmal masturbieren. Nein, ich hab gedacht, er macht nochmal Stromkasten wieder an. Los, einfach bitte, bitte. Mach nicht da. Jetzt kommt Walrider. Da haben wir ja als allererstes den Walrider gesehen. Ah, ja. Das ist der Ort, wo der überhaupt, glaub ich, erschaffen worden ist oder so. Oder wo der zustande kommt. Ja. Von dem Aber wir ist müssen der jetzt Walrider leider eine Pause machen. Jetzt wird der gute gesehen. Tschüss. Eins, zwei. Ah! Fuck! Ich habe mich gerade an der Lampe verbrennt.